Guten Tag meine kleinen Makaronis zu einer neuen Folge von Super Mario Maker. Wir sind noch ein bisschen in Silvester seiner Playlist, seiner Level-Liste. Und wir werden einfach mal mit Bleib klein weitermachen. Mal gucken wie das ist. Ich bin nicht gerne klein. Ich bin lieber groß, aber egal. Wir bleiben einfach mal klein. Und mal gucken... Okay, alles klar. Ähm, okay. Ja genau, komm ruhig zu mir. Alter. Waaah! Ähm... Was muss ich denn machen? Außer klein bleiben. Warte mal, wir machen nochmal neu. Neustart. So, in der Mitte ist schonmal nichts außer Müll drin. Das wissen wir schonmal. Ist hier vielleicht was? Okay. Alles klar. Es geht doch. Und tschüss. Meine Güte. Ich hasse unter Wasser der Bildnummer. So nebenbei. Nein! Oh! Verdammt nochmal. So, nochmal. Das wollte ich nicht. Ach, Missgeburt. Kann ich auch sofort den hier machen. Ich hasse Bloopers. Ich find Blooper an sich ja richtig cool. Aber hier in solchen Spielen ist Blooper echt kacke nervig. Außer in Super Mario Sunshine. Da liebe ich Blooper. Riesen-Blooper. Oh! Episch. So, egal. Okay. Mach der ja dann auf Aggro. Da, da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Ha, ha. Ich, ich, ich hab'n Fehler gemacht. Ich, ich, ich hab'n Fehler gemacht. Da, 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 da. Oh! Erfolgreich ausgenockt. Ja, ja. Mach' mal. Mache du nun mal Natürlich Okay, der zweite von rechts Ich hasse sowas Ich hasse so 3 und error scheiße Mach doch sowas nicht Zweite von rechts Einmal den hier Kommen wir da durch Mögen sie alle sterben Die Die motherfucker Die Hilfe Er ist doch so fies Haha Okay, jetzt muss ich mal kurz Gucken Das ist ja nervig, ey Ich muss den töten Eigentlich nicht Nein, ich hab vergessen Okay, noch einmal Riskant hier zu hüppeln So, einmal den Sterbt Nervige Säge, du Ich werde mal was ausprobieren Gut hat geklappt Okay Scheiß P-Switch P-Switch Kack, Dreck Bäh Okay Wir lernen dazu 3 und error Ich sag's ja Ich liebe es Überhaupt nicht Hallo Komm runter auf den Boden Der Tatsachen Yeah Hey, scheiß auf euch Die dürfen einfach wieder runter segeln Da war der Pilz drin Scheiß drauf Ich werde jetzt groß Groß und stark Na ja Da kamen die blauen Mistviecher wieder runter Okay, erst einmal sein können, dass hier was ist Okay Oh Alter Ich hab mich voll erschrocken Damit hab ich jetzt nicht gerechnet Äh, Arschloch Hier So was ist doch echt kacke Wenn man wegen sowas nicht weiterkommt Auch wenn's heiß bleibt Klein Äh Hetzend Ja ja Grab immer ruhig weiter Sterb Mann Toll, einer hat überlebt Das gönne ich dir nicht Halt Ich bin doch nicht blöd Ich pass doch besser auf hier Ich töte dich jetzt, du Leiche Scheiß drauf Ich bin trotzdem glücklich Yay Und rein Nichts überstürzen Wie unglaublich gemein das wieder ist, ey Okay Okay Ist mir sonst noch irgendwas versteckt? Okay, jetzt Jetzt darf ich wohl, ne Okay Alter, ist das gemein Gut, dass ich Erst geguckt habe Klasse sowas Mann Ah Tschuldigung Jetzt bin ich natürlich groß Na, großartig Hey, danke Verdammt, ey Ich habe so das Gefühl Ja, natürlich Jetzt muss ich wieder so ein scheiß Junge Nicht sowas bauen Sowas ist kacke Naja, okay Meine Fresse Piss dich Der Penner wirft Das ist doof Er ist nämlich doof Schnell bevor der Schraubenschlüssel Schraubenschlüssel? Schraubenschlüssel Bevor der Schraubenschlüssel da ist Finde ich super fair Genau Verpiss dich Oh nein Mein Helm ist weg Wir wissen alle, was wir zu tun haben Nämlich töten Ich könnte jetzt versuchen umzubringen Aber Ähm, ich Habe einen Fehler gemacht Einen konkurralen Fehler Okay Wieso braucht man sowas Assozialgemeines Okay, da komme ich schon mal durch Es schmerzt Was? Kann sein, dass ich einfach nur da durch muss Nein Ich hätte den Helm mitnehmen sollen Ach Nicht aufregen Donnie Nicht aufregen So Erst einmal springen Nicht, dass irgendwo ein versteckter Block ist Das wäre typisch Okay Natürlich Nicht gut Ach komm ey Komm, trifft mich Ich bin klein Okay Jetzt bin ich wahrscheinlich über ihm Jo Der ist im Tod gesprungen Ach, alter geil Okay Yes Es geht doch Ich bin glücklich Meine Güte Du kriegst ein Sternchen Und das muss reichen Du kriegst keinen Kommentar Aber ein Sternchen Immerhin etwas Ja gut, zwölf Minuten Da hätte ich auch schneller gehen können Viel Glück Ne Upsa Falscher Knopf Viel Glück Gehen wir einfach mal rein Mal gucken, was uns da wieder erwartet Ne Mal gucken Du schläfst auf Hammer, Brüder Kann das sein? Eine Goomba-Kack-Maschine Okay Und wieder bin ich klein hier drin Hier spuckt wieder jemand mit Feuer Wir werden einmal hier alles Durchforsten Wir gucken mal, ob hier irgendwas versteckt Das ist mal weiß, aber bei Sylvester Irgendwie nicht so genau Arschloch Junior ist da oben Ich verstehe, ich verstehe Aha Sehr nett Gut, dass ich nicht sterbe Weil ich noch nicht aus der Röhre raus bin Sehr, sehr fies Da kommt schon wieder ein toter Cooper runter Das ist ja Eine Schmong weg ist Okay, darf ich doch rein Okay Hörst mich verarschen Was ist das denn für eine Scheiße? Oh, ernsthaft Ich fass es nicht, ey Mieser Sack Du mieser Sack Aber das kriegst du irgendwie mal zurück Upsa Ah, er kommt da rüber Mann, wieso ist er nicht reingegangen? Ja Okay Was lernen wir daraus? Aufpassen So, noch einmal Als Link werden wir gleich Das hier beenden Auf ich Oder auf ich Scheiße Okay, erfolgreich geschafft Sehr schön Was? Da ist noch eine Röhre In der Röhre versteckt Wahrscheinlich kommt man dann da raus Kann nicht weiter Und geh nicht wieder rein Meine drei Coopers Könnte ich mir irgendwie so vorstellen Aber egal Viel Glück Naja Was heißt Glück? Man muss ein bisschen gucken Und dann findet man schon den richtigen Weg So, dann wollen wir mal weitermachen So, das geht jetzt echt schnell Sieht doch ganz gut Das Schloss der Verwirrung Und die Drillinge Wir gehen erstmal in die Drillinge rein Hoffentlich sind es schön Okay, die Drillinge Okay Ich dachte, jetzt haben wir so 90, 60, 90 Drillinge In die wir schön reingehen wollen Aber egal Also, es ist auch egal Wir gehen jetzt einfach mal rein Also, ins Super Mario Was? Ähm, Dynamik Mechanik Okay Ich muss irgendwie am Meat Boy gerade denken Ich weiß gar nicht, warum Oh, der arme Koopa Ja, der arme Koopa Hat doch nie Gebt da an Oh, der arme Koopa Okay Und ich will da rein Nicht abspringen Alter Ich krieg zu viel Das ist doch nervig, ey Mann Fick dich doch, ey Mann Komm Missgeburt, Alter Das macht keinen Spaß, ey Ich hör gleich auf Wegen diesem Scheiß Da hab ich keinen Nerv zu Gleich fühle ich der Controller Meine Fresse Komm, ey Boah Leck mich am Arsch Ah Dafür setzt es irgendwann Prügel So viele behinderte Monty's Schmeckt mich doch Komm, wir 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4 Mann Was baut er hier nur für einen Krempel, ey Nö Dich will ich armen Dich will ich mitnehmen Ist hier irgendwas zufällig versteckt? Nein, natürlich nicht Es wäre auch zu schön gewesen, um wahr zu sein Oder ist es wahr, um schön zu sein Ich weiß es nicht Okay Wir umgehen einfach mal ein bisschen den ganzen Krempel hier Hallo, jetzt staub doch mal eigentlich Danke Durch den Block in die Röhre Sehr Natürlich Okay Wir passen gut auf Also ich vor allem Boah, ist das gemein Drillinge Wir haben es geschafft Yeah So Ich habe mich einmal nur aufgeregt bis jetzt Also richtig aufgeregt Voll geil Ich bin stolz auf mich Ja, komm hier Ich will mal nicht so sein, ne So Und dann gehen wir mal in die Verwirrende Grütze Das Schluss der Verwirrung Mal gucken, was mich da erwartet Ich Ahne schon Hey, Abschlussrate 0 Ich muss sie knacken Wir sind zwar bei 20 Minuten Aber hey, dann wird das vielleicht ein extra Part Man wird es ja sehen, ne Folgenlänge und so Wir gehen auf einmal die Goldene Mitte Ich gönne dir kein Tod Okay, wir müssen oben durch Ja, ja, ja Ja, ich bin richtig Ja, ich bin richtig Leck mich doch am Arsch Ey Dammit Okay, egal wo ich drauf springe Ich werde Bekloppt im Kopf Mann, ich wollte doch springen Ah, es geht mir jetzt schon auf den Piss Wie soll ich das denn Komm, verpiss dich Aber ich versuch was Nicht mal mit ducken geht das Mann, ist doch scheiße Lass dich verwirren Das ist ätzend Weißt du was, ne Leck mich Folgenende Da hab ich keinen Bock drauf Das ist doch nervig Scheiße, was auf die Abschlussrate Da kriegst du auch kein Sternchen So Würde ich mal sagen Das war's für heute Arrivederci Meine kleinen Makronis Wir sehen uns das nächste Mal Irgendwo anders wieder Das hier tue ich mir nicht an Da hab ich keinen Bock drauf Das geht mir voll auf den Piss So, ja In dem Sinne Arrivederci Wir sehen uns beim nächsten Mal Danke für die Level Bis auf das hier Das hier ist Nicht verwirrend Das hier ist Kotzkrückenlike So Jetzt hab ich's dir mal Mal gegeben Mach's doch selber Mann Hab ich keinen Bock drauf Also wir sehen uns In der nächsten Folge wieder Wenn wir Irgendwo wieder rumhüppeln Arrivederci Und ja Bis zum nächsten Mal